Tanti, was pressiersch so? S'Spätzle gigelet, Gott froh, wann das Turmuhr 8 schlot. Tanti, gseesch das ober rot? Und will's morgen schön Wetter gibt, kommt der Hitte sicher nicht. Wer? Hat er Nachteil? Tante zieht's am Händle mit und beschleunigt sich Schritt und sagt quasi nebenbei: Was hast du gesagt? Was soll das sein? Nein, natürlich kommt er nicht, weil's das nämlich gar nicht gibt. Was? Ein Nachteil. Spätzle stutzt, dann sagt's: Ja du, der brillt am Nacht, uhu, aber in so schöner Nacht mag er mir gar nicht recht. Bleibt im Tannenbaum, treibt Spaß, klopft mit anderen zwei Jas. Wer? Hat er Nachteil? Jetzt sagt's Tante schroff zum Zwuckel, ärgerlich: He nun, der Buckel, wer gibt dich so Blödsinn an? Jassek hat doch nur ein Mann, hat's in einer Wulle zischt. Wer verzapft dich so ne Mist? Hat der Papi? He nu. Papi, so fragt 2 Tage später, wo wir grad mit schwarzen Peter sitzen, unser Tochtel Dieble: Ist's ein Männle oder ein Weible? Wer? Unsere Nacht heil. Wie ich das soll wissen, meine ich. Aber Papi, Weible jasse doch keine. Ajo, natürlich.